Es gibt mal wieder ein neues Update auf dem Minecraft-Server Creeper Games. 11 neue Grundstücksflags wurden hinzugefügt und diese will ich euch heute mal in diesem Video vorstellen. Wenn euch dieses Video heute auch gefällt, sage ich auch gerne mit einem Abo und aktiviert die Glocke, weil ich halt immer die neuesten News und ganz, ganz viele Tutorials zu Minecraft und Creeper Games hochlade. Jetzt würde ich aber sagen, dass wir direkt mit dem Video anfangen. Zuerst einmal will ich sagen, dass ich nicht weiß, wie lang dieses Video geht, deswegen könnt ihr unten in dieser Timeleiste, wenn ihr jetzt mal die Maus verschiebt, dann könnt ihr unten bei dieser Timeleiste halt bei den Kapitelfunktionen von Befehl zu Befehl springen, falls ihr einen kennt oder falls euch einer nicht interessiert. Fangen wir aber direkt an mit den ersten vier Flags und die wurden speziell von Creeper Games entwickelt. Und zwar ist das einmal der Befehl slash pflag set discuss false. Dann kann Spieler sich auf dem Plot, wenn man zum Beispiel slash d und bad macht, dann kann man sich hier nicht verwandeln auf dem Plot, wo man diese Flag eingegeben hat. Wenn man das Ganze auf true stellt, dann kann man wieder slash d bad machen. Und da kann man sich auch wieder verwandeln. Der nächste Befehl ist ganz gut für Community Farm. Und zwar, wenn man slash pflag set firework false macht, kann man kein slash Feuerwerk machen. Das kann man ja ab Supreme. Und das kann manchmal zu Lags führen. Und deswegen kann man diese Flag eingeben. Firework false, dann kann man das nicht mehr machen. Und wenn man es auf true stellt, kann man wieder slash Feuerwerk machen. Slash pflag set time und 6000 zum Beispiel mal. Legt man die Grundstückszeit hier fest. Dann ist es zum Beispiel Tag, wenn man es auf 6000 gestellt hat. Später um 22 Uhr, dann ist es ja Nacht. Wenn man es jetzt aufs Grundstück kommt, dann ist es ja wieder Tag. Ja, und das ist ein ganz cooler Befehl, der hinzugefügt wurde und den man noch eingeben kann, um die Grundstückszeit halt einfach einzugeben. Wenn man das zum Beispiel, wie gesagt, auf 6000 macht, dann ist es Tag. Und wenn ihr es Nacht haben wollt, würde ich euch empfehlen, 15.000 einzugeben. Und dann ist es hier auf dem Grundstück Nacht. Wenn ein Flyboost an ist oder wenn jemand einen Fly dran getrunken hat und man will nicht, dass man auf dem Grundstück fliegen kann, dann kann man einfach slash pflag set hello fly false machen. Dann kann man nicht mehr auf dem Grundstück fliegen. Also wenn halt der Flyboost an ist oder wenn man einen Fly dran getrunken hat. Wenn man das Ganze auf true stellt, dann kann man das wieder ganz normal machen. Kommen wir als nächstes zu den weiteren 7 Befehlen, die nicht von Creeper Games entwickelt wurden, sondern die von PlotSquared Plugin hier noch drin sind und jetzt für die Leute hier freigegeben wurden. Und die sind eigentlich ganz einfach, wenn man zum Beispiel slash pflag set fine grow false macht, können Ranken hier auf dem Plot nicht mehr wachsen. Das heißt also, dass diese Dinger hier nicht mehr wachsen können, also dass diese Dinger hier, also diese Ranken hier, so bleiben. Wenn man das Ganze wieder auf true stellt, dann können die ganz normal weiter wachsen. Slash pflag set grass grow false, damit kann man so zum Beispiel machen, dass hier man einen Grasblock hat, dass der nicht zuwächst und wenn man das auf true stellt, dann wächst der wieder ganz normal zu. Also wenn man hier Erde hat, dann wächst der ganz normal mit Grasblöcken zu. Das gleiche funktioniert auch mit Myzel Grow. Also wenn man es auf voll stellt, dann wird so Erde nicht mehr zu Myzel gemacht, wenn man hier zum Beispiel Myzel hat. Und wenn man das Ganze auf true stellt, dann wird es ganz normal automatisch wieder wachsen zu Myzel. Pflag set Eisform false, dann wird Wasser nicht mehr zu Eis, also zu Eisblöcken gefrieren. Wenn man das Ganze wieder auf true stellt, dann gefriert Wasser wieder zu Eisblöcken. Der drittletzte Befehl ist slash pflag set snowform false. Anscheinend ist das nicht so, das funktioniert nur bei Schneemännern. Das ist nämlich, wenn man slash pflag set weather rain und wenn man das Biom auf cold tiger mountain setzt, dann schneit er nämlich auf den Plot und ja, es funktioniert irgendwie nicht, also nur bei Schneemännern. Und wenn die Fläche dann eben halt auf true gestellt ist, dann können hier Schneeplatten normal generiert werden. Und wenn es auf false ist, dann funktioniert das nicht. Mit slash pflag set ice melt false kann Eis auf dem Plot hier nicht mehr schmilzen. Wenn es jetzt allerdings auf true gestellt ist, dann kann das Eis auf dem Plot schmilzen. Das mache ich jetzt nicht, weil ich ja selbst Eis verbaut habe. Und es wäre ein bisschen blöd, wenn es jetzt schmelzen würde. Und mit dem letzten Befehl snow melt false können Eisplatten hier, also diese Dinger hier auf dem Plot, nicht schmelzen. Das Problem hatte ich selber schon mal. Wenn es jetzt zum Beispiel an Lichtblöcken ist, dann schmilzt es nicht. Und wenn es auf true gestellt ist, dann könnte das jetzt theoretisch schmelzen, aber ich stelle es mal wieder auf voll. Also für alle, die einen Schneeplot oder einen Weihnachtsplot bauen wollen, könnt ihr es hier angeben, Snowmelt false, dann werden diese Schneeplatten hier nicht mehr schmelzen. Wenn man jetzt aber ein oder mehrere Flags zurücksetzen, kann man slash remove flags eingeben und dann kann man hier alles entfernen. Das Problem ist halt nur, dass ihr nicht spammen könnt, also wenn ihr zum Beispiel hier ganz oft draufklickt, dann werdet ihr halt wegen Spamming gekickt. Diese 11 neuen Grundstücksflags kann man jetzt benutzen. Schreib mir doch gerne deine Meinung zu diesem neuen Update in die Kommentare und abonniere auch sehr gerne den Kanal und aktiviere auch die Glocke, um keine weiteren News, Tutorials und Let's Plays rund um Minecraft und Creeper Games zu verpassen. Dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal und ciao.